Herzlich willkommen in der Dauerausstellung des Jüdischen Museums Augsburg-Schwaben. Seit Juli 2020 können Sie hier eine Ausstellungsintervention mit dem Thema Unsere Werte sehen. Wir haben die Vitrinen, die sich mit jüdischer Tradition auseinandergesetzt haben, umgestaltet, moderner gemacht, Alltagsgegenstände genommen und Werte, die der Gesellschaft angeblich oder auch tatsächlich wichtig sind, aus jüdischen Perspektiven betrachtet. Ich kann Ihnen hier keine Führung durch die gesamte Ausstellungsintervention geben, werde Ihnen aber 4 meiner Lieblingsobjekte ganz kurz vorstellen und Ihnen damit einen kleinen Überblick verschaffen durch die Ausstellung. Wir beginnen mit dem ersten, der Wert Familie. Familie ist in jeder Kultur wichtig. Wir sagen, Familie ist die Keimzelle des Staates. Familiäre Traditionen sind in allen Kulturen ein zentraler Bestandteil des Zusammenlebens. Familie hat sich im Judentum ganz besonders aufgrund der Shoah verändert. Es ist anders geworden, Familienbande wurden zerrissen, andere haben sich geknüpft. Ein Beispiel dafür ist die Geschichte des in Floß geborenen David Ludwig Bloch, ein Waise, gehörlos, der unter einfachsten Verhältnissen aufgewachsen ist. Aus Augsburg zog er dann nach München, wurde Gebrauchsgrafiker, er hat ein ganz großes Talent gehabt und er hatte Glück. Obwohl er kein Geld hatte, konnte er 1940 noch nach Shanghai fliehen. In Shanghai hat er künstlerisch gearbeitet und hat eine Chinesin geheiratet. 1946, hier sehen wir in der Vitrine die Einladung für die Hochzeit, die sie gemeinsam gefeiert haben. 1949 ist das Ehepaar nach New York gegangen. Seine Arbeiten in China haben sich zuerst vor allem mit der chinesischen Unterschicht auseinandergesetzt und erst seine späten Arbeiten beschäftigten sich dann immer mehr mit der Shoah. Dass alle Menschen dieselben Rechte haben, scheint ein unverrückbarer Wert zu sein, der auch im deutschen Grundgesetz festgeschrieben ist. Für Juden und Jüdinnen war dies ein langer Weg, der von der Emanzipation beginnt, im Kampf um die gleichen Rechte wie andere deutsche Staatsbürger und Staatsbürgerinnen auch. Und der endete in der Shoah, der Aberkennung aller Rechte und dem Ausschluss aus der neu gegründeten sogenannten Deutschen Volksgemeinschaft. Jüdische Frauen kämpften mit allen anderen Frauen um das Frauenwahlrecht, um das Recht zur Selbstbestimmung über ihr eigenes Leben und über ihren eigenen Körper. Viele jüdische Frauen konnten Emanzipation und Gleichberechtigung erst im Exil erleben, wo sie eine Chance bekamen, zum Beispiel Karriere zu machen. Unsere Figur, unser Objekt hier ist eine kleine Wackelfigur, ein Werbegeschenk der Firma Columbia Sportswear aus den 1980er Jahren. Gertrud Lamm-Fromm, später Gerd Boyle, emigrierte 1937 aus Augsburg in die USA. Ihr Vater gründete dort eine Hutfabrik, die später zu einer großen Fabrik für Freizeitausstattung ausgebaut wurde. 1970 übernahm Gertrud Boyle die Firma und machte sie zu einer Weltmarke. Sie war das Bild einer starken Frau und auch Werbeträgerin der Firma. Jede Religion schreibt ihren Mitgliedern vor, wohltätig zu sein. Doch was bedeutet eigentlich Wohltätigkeit? Auf Hebräisch heißt das Wort Tzedakah und wörtlich übersetzt bedeutet es Gerechtigkeit. Wohltätig zu sein heißt also, die Welt ein Stück gerechter zu machen. Das ist der Auftrag an alle Juden und Jüdinnen. Unser Objekt hier ist eine Tzedakah-Büchse. Mit einer Tzedakah-Büchse wird in der Gemeinde gesammelt für verschiedene Anlässe, zu Pessach, für die Jugendarbeit, für die Einrichtung eines neuen Friedhofes. Diese Büchse hier war in der jüdischen Gemeinde Augsburg-Schwaben bis 2018 in Verwendung. Nun haben sie eine andere Tzedakah-Büchse und wir konnten uns diese ausleihen. Gerechtigkeit ist ein Wert, der oft bemüht wird, wenn man glaubt, etwas zu bekommen oder etwas zu gewinnen. Wenn Gerechtigkeit allerdings bedeutet, dass man etwas hergeben muss, dann schaut es ganz oft anders aus. Ein Beispiel dafür
ist diese Kartei, die 1945 bei Renovierungsarbeiten im Keller der Synagoge gefunden wurde. Sie enthält Daten von über 500 Juden und Jüdinnen. Sie wurde angefertigt von der jüdischen Gemeinde direkt nach der Shoah. Warum? Die jüdischen Gemeinden sammelten Informationen über die Opfer der Shoah, nicht nur für sich selbst, sondern auch, um den Behörden zu helfen, Täter und Täterinnen ausfindig zu machen und Zeugen zu finden, die die Gräuel des Nationalsozialismus bezeugen können. Die Intervention soll dazu anregen, darüber nachzudenken, was unsere Werte heute eigentlich sind und was sie uns wert sind. Wir haben dazu eine kleine Broschüre produziert, die im Museum erhältlich ist und wo Sie alle Ausstellungsobjekte nachlesen können und einige Texte dazu.